Hey Leute, ich bin's, MacTaverick. Ja, gerade bei Winterreifen macht es Sinn, eine Geschwindigkeitsbegrenzungswarnung zu aktivieren. Aber vielleicht wollt ihr die auch wieder deaktivieren. Ich zeige euch, wie ihr das machen könnt. Dazu müsst ihr hier einmal in den Bordcomputer eures Radios rein, hier auf die Setup-Einstellung drücken. Dann gelangt ihr hier weiter in das Setup. Und hier unter Reifen, da klickt ihr einmal drauf und da habt ihr dann nicht nur die Reifenkontrollanzeige und sowas, sondern auch die Geschwindigkeitswarnung. Jetzt könnt ihr hier ein Kreuz setzen, dann wäre hier eine Warnung bei 120 km/h. Ansonsten könntet ihr die Geschwindigkeit über die Regler auch noch verstellen und das Kreuz hier wieder rausnehmen. Dann ist die Geschwindigkeitswarnung wieder deaktiviert, wie jetzt in diesem Fall. Ich hoffe, die Anleitung war hilfreich. Wenn ja, freue ich mich über einen Daumen nach oben. Bis dann, euer MacPaverick.